schön, dass ihr wieder dabei seid bei meiner Deko aus Brennholz, Kaminholz, Ästen, dicken, einfach gemacht, simpel gemacht und auch die Flammen für diese Kerzen kannst du selber machen mit meinem Tutorial. Da habe ich euch gezeigt, Upcycling-Flammen zu machen mit Kunststoff, mit Blech, mit Dosen und die Paste dazu, die Edelrostpaste habe ich auch entwickelt für drinnen und draußen. Die findest du da auch. Und heute geht es um diese Kerzen mal in einem neuen Look. Und zwar mit gestrickten Manschetten. Die habe ich euch auch gezeigt für Kerzenstände und. Und heute möchte ich die zeigen mit verschiedenen Mustern bei den Kerzen. Und wenn du das gar nicht kannst, dann kannst du auch ganz gern alte Socken nehmen und einfach von den Socken Manschetten abschneiden und drüber hinstülpen. Oder von Strickpullis, Strickjacke, Strickpulli, ein Stück vom Arm abgeschnitten, muss nicht gesäumt werden, kann man drüber hinziehen, dann hat man den gleichen Effekt. Oder man kann die auch häkeln. Das liegt bei dir mit einer Restwolle. Hier ist noch ein bisschen Fell dazwischen, hier ist ein Zopf. Und dann hat man so einen nordischen Look und ein bisschen Streudeko, ein paar Bänder, Kleber und dann war es das auch schon. So, ich habe dann einfach ein Loch gebohrt und mit einem guten Kleber die Flammen eingeklebt. Da ist ja unten so ein Nübbelchen dran und dann kann man das ganz gut machen. Die Manschetten setze ich da drüber oder auch mal ein tolles Band, so wie du das möchtest. Weiter oben, weiter unten, in der Mitte, das ist euch überlassen. Hier habe ich ein Strickband genommen mit ein bisschen Fell und da möchte ich ganz gerne einen Hirsch dazu machen und den klebe ich dann mit dem Kraftkleber auf oder mit dem Heißkleber. Und ich finde, das passt wirklich richtig gut. Oben vielleicht noch mal eine kleine Zapfe. Auch gern bei die Flamme nochmal. Vielleicht nochmal so ein kleiner Engel. Ich sage immer, was man hat, das nimmt man. Und dann entsteht das Ganze. Man kann auch noch mal eine Schleife machen dazu auf die Seite. Hier dran. Oder man sagt, nö, das reicht mir jetzt schon, ich möchte das neutraler haben. Und dann wäre schon mal eine fertig. So, hier habe ich dann auch schon mal eine Manschette drüber hingemacht. Und dann möchte ich einfach noch mal ein paar Bänder dazu machen. Ich nehme hier doppelt was, weiß und mit Sternchen. Dann drum. Ihr lasst euch vielleicht ein bisschen länger Zeit. Bei mir muss wieder flott gehen. Ihr wisst, sage ich immer wieder, man wird angehalten, kurze Videos zu machen, aber so manchmal funktioniert das einfach nicht. Ja. Da müssen wir aufpassen, dass das Muster dann auch in bunt wieder rauskommt, also im Druck. Unten. So, dann fixiere ich ganz gern meine Schleifen immer noch mal ein bisschen mit Kleber. Und dann kann man auch hier noch einen kleinen Hirsch drauf machen. Oder ein Holzknopf. Sieht auch toll aus, wenn es von den Farben passt. Oder was aus Metall oder eine Schneeflocke. Und dann ist auch da fertig. Ich mache oben noch mal einen Zapfen drauf. Wenn man so einen Ast hat, so einen Abschnitt vorne, finde ich es immer ganz toll, wenn man da vielleicht was draufklebt. Ich habe hier eine Streudeko, auch aus Holz. Und das finde ich total passend. Und dann kommt auch wieder oben ein bisschen was an Zapfen drauf. Ich finde das immer schön, wenn da zusätzlich was ist, nicht so nackig. Und dann ist es immer selber überlassen. Lässt man es so, macht man da noch was dran, mag man es. Noch zusätzlich irgendwie was. Ich finde, das reicht schon aus. Auf jeden Fall bei dieser.
Bei so einer kurzen, stumpen Kerze passt immer ganz gut so ein Juteband mit Spitze. Oder man setzt die ganze Deko oben drauf. Da habe ich eine große Schleife gemacht mit 3 verschiedenen Bändern und vielleicht eine Schneeflocke noch mitten drauf. Ein paar Zapfen. So, dann habe ich die Zapfen drauf gemacht, noch ein kleines Rentier, die Schleife schön ausgerichtet. Ja, da ist ein Klebefleck, muss ich dann noch wegmachen. Und das drauf. Und dann kommt es dann immer drauf an, möchte man jede Kerze einzeln dekorieren mit einer Lichterkette. Nur LED nehmen, bitte, alles andere wird heiß werden und brennen. Und am besten sind die dann, die einen Draht haben, weil die kann man viel besser drumherum schlingen und befestigen. Ich mache das jetzt einfach nur mal so. Ein wenig, jetzt klappt. Oh, jetzt verdreht sie es. Oh, für Effekt sage ich da wieder. So. Und dann kann man die ganz toll beleuchten, so versteckt. Und sogar einen Adventskranz mitmachen, wenn man möchte. Natürlich jetzt auch mal ohne Licht oder ein bisschen Licht. Und dann hat man schon. Und so sehen sie dann fertig aus. Und dann hoffe ich, es hat gut gefallen, du konntest es gut umsetzen, hattest Spaß bei mir in meiner Upcycling-Werkstatt. Noch viel mehr immer auf der Startseite von Kreativ-Reich, die Keka-Plauderei in den Playlist, sozusagen meine Bibliothek. Und jetzt sage ich Tschüss, alles Liebe und bis wieder mal, eure, deine Kerstin.